tozoloba na lingala ete eza mokolo esengo ya mikolo misatu oyo tozosala milulu na mboka ya Allemagne na ville ya Hannover, précisément na cité ya Zastad wapi esika mosala ezosalama nzambe azomonisama bolamu na ye yango tozosenga na bandeko nyonso bakolanda video na biso na yebi oso baye prière po bondela mingi makambo bondela ozwaka te mais tobandaki na secret ya liboso lobi l'intimité avec Dieu. Donc quand l'intimité avec Dieu se termine, tu n'as plus l'intimité avec Dieu, crois-moi, tu n'auras jamais la réponse avec Dieu. Donc tu dois adopter l'attitude que tu dois vivre avec Dieu. Cette attitude-là, ça va te permettre à obtenir les bonnes choses de la part du Seigneur. Que Dieu vous bénisse. On se revoit tout à l'heure à l'église et après l'église, après le séminaire, je vais encore dire un mot pour nos amis. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Nous continuons avec notre thème. Lobiba Obazalaki, Tolobaki Maramwebele. Tolobaki, pourquoi nous parlons de la puissance d'une prière exaucée. Bande Konangai, Nasala a étude personnelle sur la prière. Tolobaki Lobi, est-ce que Pierre a le kingai? Est-ce que Paul a le kingai? Est-ce que Josué a le kinga? Qu'est-ce qui a fait que Pierre, qu'il soit exaucé par sa prière, mais moi je ne sois pas exaucé? Qu'est-ce qui a fait qu'aujourd'hui, Batubazo prier, mais bien nous zate? Tolobaki makapwebele, tolobi, nzambe. Tozomo na batwebele, ba commence la influence dans la prière. Ali, ayebi na yeke na sambe la kanangate. Ayebi na yeke na zamwana na nzambe te. Mais pour influencer les autres, papa na katangwa koti na église, vous allez sentir c'est comme si mutua la kana nzambe mbetu moko. Lokola mutua lia kana nzambe sika moko. Même si mo beti maboko, mutua la kata la prière te. Ça c'est les prières des influences. Mais nalingina exopte mutu moko. Si dans ta maison tu n'arrives même pas à prier 5 minutes, comment vous avez une église en Nzambe Bolinga Tabakata Yote? Amen. Amen. Donc c'est-à-dire que l'oba qui était prière et qu'on déclencher ma kabwebele. Mais tout ce monde les gens n'aiment pas la prière. Batuna ba église tolingi louange, batuna ba église tolingi matéa oyezana faveur na yo. Mais les hommes n'aiment pas la prière. Au monde où tu as une église, tu as calculé ROR intercession si on a qu'une église. Tu as calculé que RO va programme pour ça. Laisse-moi te dire, la prière peut sauver toute ta vie. Amen. La prière est la clé de la vie. Il y a un moment où c'est l'intimité avec Dieu. Quand tu pries, donc c'est-à-dire, mon oiseau semble là, il est en train de faire l'intimité avec le Seigneur. Bande konanga mutu akosa yote. Yo moko okobo fongola, yo moko poko kanga. Topia ki ma témoignage belé moi tozongele zate. David azoyeb sa nzamba lobi, Seigneur, ozali confident na ngai. Seigneur, ozali intimité na ngai. Nzambe, ozali moto ngana zo sale la confiance. Oh, les cas qui lobby, quand il dit tant, moi, il y a un pescara juste l'introduction. Je ne sais pas si l'interprète peut interpréter, ça sera quand même bon. Il y a un ça que Batouba y est Banzambé. Das Gebet bewirkt, dass die Menschen Gott kennen. Les lois n'a pas continué. Heute mache ich weiter. Mais les lois ne te ressemblent pas. Aber heute werden wir wirklich viel mehr Zeit nehmen, um zu beten. Les lois te recotent à la profondeur. Heute werden wir wirklich viel mehr in die Tiefe gehen. Bien aimé, la prière. Das Gebet. Pourquoi Bamsusu Bayano la Maka? Warum gibt es Menschen, dessen Gebete erhört werden? Wenn ich eine Frage stellen würde, chacun de nous va me répondre d'une manière ou d'une autre. jeder würde mir anders antworten. Ich bete zum Beispiel, weil ich ein Kind Gottes bin. Mais si tu as la relation propre avec Dieu, aber wenn du eine richtige, gute Beziehung hast zu Gott, dann weiß ich, dass der Herr niemals dich nicht erhören wird. Wir machen jetzt eine Gewissensprüfung. Meine Bibel sagt, der Herr erhört alle Gebete. Der Herr erhört jeden Menschen. Mais ce qui me tombe, aber das,
von jedem einzelnen Menschen erhört oder erfüllt. Alléluia. Amen. Wir können viele Menschen sein. Dein Gebet ist aber abhängig von deiner Beziehung zu Gott. Amen. Der Herr kann mich nicht gleichermaßen erhören, so wie er Mama Jeanne erhört. Wenn ich in die Kirche gehe, komme ich um zu beten. Ich komme nicht nur um den Pastor zu beten. Denn heutzutage haben wir Christen ein Problem. Wir denken, dass wir unsere Gebete nur da sind, um Menschen zu unterstützen. Aber ich bete nicht für Menschen. Ich bete für meine Beziehung zu Gott. Wir werden jetzt lesen. Apocalypse chapitre 8. Offenbarung 8. Verset 1 à 3. Vers 1 bis 3. Wenn wir Gott respektieren, wird hier aufstehen im Namen Jesus. Je lis au nom de Ich Jésus. lese im Namen Jesus Christus. Quand il ouvrit le 7e sceau, il y eut dans le ciel un silence d'environ d'une demi-heure, 30 minutes ici. Et j'ai vu dans les 7 anges qui se tiennent devant Dieu, et 7 trompettes leur firent donner. Verset 3 et pour terminer. Et un autre ange vint, il se tient sur l'autel, et il y a un l'encensoir d'or. On lui donnait beaucoup de parfums, afin qu'ils offrent avec les prières de tous les saints sur l'autel d'or qui est devant le trône de Dieu. Ich lese im Namen des Herrn. Und als es das 7. Siegel öffnete, entstand ein Schweigen im Himmel, etwa eine halbe Stunde. Und ich sah die 7 Engel, die vor Gott stehen, und es wurden ihnen 7 Posaunen gegeben. Und ein anderer Engel kam und stellte sich an den Altar, und er hatte ein goldenes Räucherfass, und es wurde ihm Räucherwerk gegeben, damit er es für die Gebete aller Heiligen auf dem goldenen Altar gäbe, der vor dem Thron ist. J'ai aimé la parole de Dieu. Ich liebe das Wort Gottes. Wir können Platz nehmen im Namen Jesus Christus. Bien-aimé dans le Seigneur. Meine Lieben im Herrn. Nalingi 3 jours oyo esongisa ambiance ya prière na momo ina Ich yo. möchte, dass diese 3 Tage dieses Seminars wieder dein Gebetsleben aktiviert. Ça c'est Jean. Das ist Johannes. Azomona makambu na kati ya ili ya Patmos. Er hat diese Offenbarung oder Vision gesehen in der Johannes sagte, ich habe den Himmel sich öffnen sehen. Ich habe vor dem Thron Gottes gesehen. 7 Engel. Aber ein Engel stand vor dem Altar. Und er hatte ein Räucherwerk. Das ist das, was die Priester öfter gemacht haben in der Bibel. Meine Bibel sagt, er hatte Räucherwerk oder was er vor dem Altar oder vor dem Thron Gottes gemacht hat. Aber das, was mich interessiert, ist nicht nur das Parfüm, aber das Gebet der Heiligen. Dein Gebet ist ein Parfüm vor dem Herrn. Dein Gebet, wenn es korrekt ist, dann kann es die Herrlichkeit Gottes freilassen. Ich möchte dir Folgendes sagen. Das Leben, was wir hier auf Erden leben, nichts ist neu. Rien n'est nouveau sur la terre. Nichts ist neu auf der Erde. La vie d'un homme a été tracée dès le commencement. Das Leben eines Menschen wurde von Gott geplant, schon zum Zeitpunkt der Schöpfung. Der Herr hat alles geplant. Der Herr wusste ganz genau, Daniel, also ich werde vom 30. Er wusste, ob du gesegnet sein würdest oder nicht. Maintenant, notre devoir sur la terre, und unsere Aufgabe auf Erden ist, quand nous sommes nés, wenn wir geboren werden, c'est à nous d'entrer dans la volonté de Dieu. Es liegt an uns den Willen Gottes zu übergeben. Comment un homme peut entrer dans la volonté de Dieu? Wie kann ein Mensch sich dem Willen Gottes übergeben? C'est dans la prière Im Gebet. que l'homme peut découvrir le destin de sa vie. Nur im Gebet kann der Mensch die Bestimmung seines Lebens erkennen. Sans la prière, ohne das Gebet, tu ne peux pas kannst du es accéder. Ohne das Gebet kannst du nicht
den Willen oder deine Bestimmung des Lebens erkennen. yango ozomona bato ebele Deswegen siehst du viele Menschen. oza na yo mutu ya mbongo Du bist eine reiche Person an me sich, mbongo ekokoyela yo te aber du hast kein parce Geld, que yo moko oyebi te ndeni kokota na volonté ya weil du Nzambe. nicht weißt, was der Wille Gottes für dein Leben ist. priere na yo Dein Gebet. fo oadopte attitude oyo ekokosala ete okota na plan ya Nzambe. In deinem Gebet solltest du dich dem Herrn so sehr anpassen oder dem Willen Gottes so sehr anpassen, dass deine Bestimmung aktiv wird. bien aimé soki eza na eloko oyo okoki kolinga na vie Wenn es eine bestimmte Sache gäbe, die du lieben müsstest, c'est la prière. dann ist es das Gebet. sikotika na yebiso Und jetzt möchte ich dir Folgendes sagen. oyebi ke bato ebele basambela kaka mpo bazalaka na posa biloko Viele Menschen haben nur gebetet, weil sie etwas von Gott haben wollen. soki aza na posa ya likambo Wenn die Person etwas von Gott haben will, akokolala na dann mabele kann die Person fasten und auf dem akoko Boden gene liegen. akoko Die gene Person kann fasten. akoki komipoma nzoto Die na ye Person kann alles tun. me soki likambo wana ezwama Aber wenn die Person dann diese Sache hat, atiki na ye kobongela sobald die Person diese Sache hat, Non, dann ça, ist sie c'est auch zu beten. pas la prière. Und das ist nicht das Gebet, wovon ich la spreche. prière tu dois vivre la vie de prière à Das toi Gebet ist nicht nur ein simples Gebet, sondern ein Gebetsleben. vie ya prière Das Gebetsleben. bisika nyonso nazali Überall, wo ich bin. meme kutu ata Paul alobi yango Das sagt sogar Paulus. alobi ete je fête à tout temps les prières d'action de grâce Paulus sagt, jederzeit bringe ich Dankgebete vor dem Herrn. oyo esepelisi ezaka na prière te Das, was mir gefällt, ist, er sagt nicht nur, das sind Gebete. mais alobi quand tu fais la prière Er sagt, wenn du betest, tu dois veiller sur ça solltest du auf dein Gebet achten. Oder asuki kaka na kofeye te du solltest nicht auf dein Gebet achten, alobi persévérer sondern er sagt, halte durch. aloba meko Sag Amen. la prière Das Gebet ekoki kokweyisa bablocage na vie na yo kann alle Blockaden und Hindernisse deines Lebens zerstören. maintenant comment entrer dans la volonté de Dieu dans la Aber wie kann ich denn den Willen Gottes durch das Gebet erkennen? prière nini nzambe akoki koyanola yo Welches Gebet kann ich machen, damit der nous Herr mich avons erhört? un problème sérieux Wir haben ein sehr ernstzunehmendes Problem. les gens prient Die Menschen beten, mais ils ne comprennent pas pourquoi nous prions aber sie verstehen nicht, weshalb sie beten. bien aimé okoki koprier mpona mutu Du te okoki koprier mpona mutu te kannst nicht für eine andere Person beten. tozo prier parce que nzambe alingi asalela biso likambo aza na yango mposa Du betest, weil du möchtest, dass der Herr etwas Bestimmtes in deinem Leben tut. eloko ya mibale Die zweite Sache. lobi tolobaki eloko ya liboso Gestern haben wir den ersten Punkt genannt. mais lelo nalingi nakotisa na dimension Und mosusu heute möchte ich, dass wir eine höhere Dimension erreichen. prière étant conscience du nouveau de la grandeur de Dieu. Das Gebet im Bewusstsein der Größe Gottes. La prière, Das Gebet, soko lingi nzambe abanda koyanola yo. wenn du möchtest, dass Gott dich erhört. Nde eloko tolingi tosambela lelo. Und das ist das, was wir heute machen werden. De reconnaître d'abord la grandeur de Dieu. Wenn du möchtest, dass dich Gott erhört, musst du die Größe Gottes erkennen. Bien aimé, ba chrétien tozo sambela. Meine Lieben, wir Christen beten, Mais oyebi valeur ya nzambe oyo ozo sambela. aber wir kennen nicht mal den Wert oder die Größe von dem Gott, den du anbetest. Bien aimé, comment koko sambela Wie nzambe? kannst du zu Gott beten, Mais oyebi monene ya aber du nzambe. kennst deine Größe nicht einmal? Oyebi te comment nzambe operaka na Du weißt vie. nicht, wie Gott wirkt in dem Leben eines Menschen. Awa mutu nyonso aza na témoignage. Hier hat jeder Mensch ein Zeugnis zu geben. Soko tuni mutu nzambe asalelanga boye. Wenn du ihn eine Person fragst, wird die sagen, der Herr hat das und das für mich Soko getan. tuni mutu nzambe Wenn du asalelanga die nächste boye. Person fragst, wird die sagen, der Mais Herr hat damit das und das comment für mich ozo getan. comparer te grandeur ya nzambe na oyo asala na vie na ye. Aber wie kann es sein, dass du nicht die Größe Gottes erkennen kannst anhand der Dinge, die er in deinem Leben getan hat? Bien aimé, Dieu est tellement Der grand. Herr ist so groß. omoni message na yo liboso ya nzambe Deine Botschaft für Gott, façon na yo ya kosambela deine Art und Weise, wie du betest, ekoki kodetermine nzambe akitisa gloire na ye na ist vida entscheidend für die Herrlichkeit Gottes über dein Leben. bato ebele basambelaka Viele Menschen beten, me bayebi te nzambe aza nani aber sie wissen gar nicht, wer Gott ist. bien aimé nzambe akofongolelo baporte Der Herr kann dir die Türen öffnen, parce que ozomona qui il est mon Dieu weil du erkennst, wer er ist. mon Dieu est tellement extrêmement Mein grand Gott ist extrem groß. tala nani Salomo eloko alobi Salomo sagt, nalingi to étudier prière ich oyo möchte, dass wir dieses Gebet 2 Chroniques durchgehen. chapitre 6 Das befindet sich im 2. Chronik verset 14 6,14. Salomo azoloba boye Salomon sagt, asili kisi kotongela nzambe ndako
Er hat das Haus Gottes, also den Tempel Gottes fertig gebaut. asaleli nzambe esika ya kovanda. Und er hat für den Herrn ein Haus gebaut. Mais sikoyo alinga delie ndako wana na Jetzt nzambe. wollte er dieses Haus einweihen für Gott. Tala prière ya Salomo. Hört das Gebet Salomo. Oh éternel, na verset 14. Ja. Oh éternel Dieu d'Israël, Herr Gott Israels, il n'y a point de Dieu semblable à toi. kein Gott ist dir gleich. Dans le ciel, Im Himmel sur la terre, und auf der Erde. tu gardes l'alliance et la miséricorde envers ses serviteurs. Der du den Bund und die Gnade deinen Knechten bewahrst. Qui marche en ta présence de tout leur cœur. Die vor dir leben mit ihrem ganzen Herzen. Et si tu as tenu parole à ton serviteur David, Der du deinem Diener, meinem Vater David, gehalten hast. mon père, et ce que tu as déclaré de ta bouche, Was du zu ihm zugesagt hast. tu l'accompliras en ce jour. Mit deinem Mund hast du es geredet und mit deiner Hand hast du es erfüllt. Par ta puissance. Durch deine Macht. La prière Das Gebet est ça qu'on reconnaître ce que Dieu il est. ist die Tatsache zu erkennen, wer Gott ist. Bandeko na ngai nzambe aza munene. Weil der lieben Gott ist groß. Yango moni bisika nyonso nzambe asala. Deswegen sehen wir überall, Oza na besoin ya mutu te aya ko intervenir na vie na yo. Oza na besoin ya mutu te aya intervenir na vie na yo. es muss nicht zwangsläufig sein, dass eine Person kommt und dich vertritt. Tozalaka na posa ya batu Wir brauchen Menschen. parce que toza na confiance ya nzambe na biso te. Wir verlassen uns erst auf Menschen, weil wir nicht Gott vertrauen. Lelo nalingi nakotisa na prière. Heute möchte ich wirklich, dass wir tief ins Bien Gebet aimé, gehen. oza na posa ya mutu pene na yo. Du brauchst eine bestimmte Person an deiner Seite, Po yebi nzambe te. weil du Gott nicht kennst. David David abundi na balio na zamba. hat gekämpft mit Löwen im Wald. Ayebaka te kakoya kokutana na Goliath. Er wusste nicht, dass er eines Tages vor Goliath stehen würde. Ntango aye liboso ya Goliath, Als er vor Goliath kam, alobi na Goliath. sagt er zu Goliath. Goliath a poussé ma cri injure. Goliath hat ihn beleidigt. Mais yoka eloko David Und alobi. hört zu, was David antwortete. Abitala nazoyebisa yo. Er sagte, schau mal, ich sage dir Folgendes. Nazoyebisa yo. Ich sage dir Folgendes. Nayebi nzambe nga Ich nasambelaka. kenne den Gott, den ich anbete. Bien aimé, soko yebi nzambe te. Ihr Lieben, wenn ihr Gott nicht kennt, Kodeklare maloba te. dann solltest du lieber keine Worte aussprechen der Deklaration. Soko yebi nzambe Wenn du te. Gott nicht kennst, Koloba biloba loba te. dann rede keine Rederei. Bien aimé dans le Seigneur. Meine Lieben im Herrn, Mutu ayebi nzambe. die Person, die Gott kennt, Akolemba na nzambe te. kann niemals von Gott ablassen. Mutu ayebi Die Person, die nzambe. Gott kennt, Akolemba na prière kann te. niemals schwach werden. Biso ba Daniel soki nzambe te. Ich, Daniel, gehe als Nako keine vivre Sorge, ata 2 secondes würde te. ich nicht mal 2 Sekunden leben können. Fona telema lokola un soldat. Dann müsste ich stehen wie ein Soldat. La prière, Das Gebet c'est reconnaître la grandeur de Dieu pour soi et à mon ist aïe. die Tatsache, die Größe Gottes zu erkennen, um die Antwort zu bekommen. Bien aimé, nzambe asalaka. Meine Lieben, Gott wird. Et nzambe azali monene. Und Gott ist groß. Vous savez pour nini biso tozo échoué. Wisst ihr, warum wir oftmals versagen? Kopesaka nzambe place na ye. Wir geben Gott nicht die Stelle, die ihm gebührt. Alléluia. Amen. Eloko nyonso otiaka yango na ta na yo te, na moment na yo te, soki eza important liboso na yo te. Wenn es eine bestimmte Sache gibt, die du vernachlässigst, dann heißt es, dass die Sache nicht Priorität hat. L'importance. Die Wichtigkeit. Bien aimé, lelo nazoyebisa yo. Heute möchte ich dir sagen, Soko ozwaka importance ya vie na yo mingi. wenn du dein Leben viel zu ernst nimmst, C'est que epai ya nzambe importance eza mingi te. und also wenn du dein Leben viel zu viel Wert oder Ey, Wichtigkeit Sandra, verleihst, so- heißt es, dass Gott nicht so wichtig ist. Ayeba ozwa temps ebele te pembeni ya mama na ye. Es gibt Menschen, die zum Beispiel nicht viel Zeit mit der Mutter verbringen. Eloko nyonso oza nango na temps te, Alles, wofür du keine Zeit eza hast, important te ist liboso na nicht ye. wichtig für dich. Est-ce que oza d'accord? Einverstanden? Po soko oyebaki nzambe aza important, Weil wenn du wüsstest, wie wichtig Gott ist, mokolo moko te bakobenga mpo ya dann priere. würde man dir nicht nachtelefonieren und zusammen Soko oyebi nzambe aza important, Wenn du wüsstest, wie wichtig Gott ist, mokolo moko te nakozala na intimité te na nzambe na ngai. dann würde es keine Tage geben, an denen du nicht betest und keine Intimität zu Gott hast. Alors soki na comprendre que nzambe na ngai aza important, Wenn ich verstehe, dass Gott wichtig ist, je dois m'approcher de lui. dann sollte ich mich ihm nähern. Bien
Bien-aimé, tout ça là-bas, na biso ba lieu de prière. Meine Lieben, wir sollten unsere Häuser zu Gebetshäusern machen. Oyebi que prière est en église. Das Gebet findet nicht nur in der Gemeinde La statt. prière doit commencer dans la Das Gebet maison. findet zu Hause statt. Ce qui n'a Oder sollte da pas de beginnen, complicité. wenn du bei dir zu Hause kein Gebet Même in hast, la église, selbst on in me der dit tout Gemeinde bringst du dann nur Tod. Il y a un moment où on soit en église. Deswegen seht ihr Menschen, die Bon, zur Gemeinde kommen. amen, amazo yokate. Die Person, man sagt zum Beispiel Amen, Amen, es reicht, die Person betet weiter. Tala ndeko no eska sali. Tala wa sa pemeno sali. Schau deinen Nachbar an. Seid ihr alle da? Alléluia. Imaginez. Stell dir vor, Mutu solo la kana mutu mingi. eine Person, die Kontakt hat, oftmals Kontakt hat, mit Aye einer baka anderen pe mutu Person, mingi. kennt die Person auch sehr gut. Aloba ndeko. Tozo pusana. Die kommt voran. Mutu solo la kana nzambe mingi. Eine Person, die sehr oft mit Gott spricht, Aye mi pe nzambe mingi. kennt Gott sehr gut. Siko yoza pasteur. Und du bist ein Pastor. Yoza prophète. Du bist ein Prophet. Oyebi singa o prophétisaka. Und du sagst, du Mais prophezeist. vie de prière des Aber arabes. dein Gebetsleben ist Prophet nicht mal des vorhanden. Outawapi. Woher kommt deine Berufung als Prophet? Tu me dis que tu es un Du chrétien. sagst zu mir, du bist ein Christ. Mais aux la vie de prière. Aber du hast Comment tu peux chasser les du diables? hast kein solides Gebetsleben. Wie kannst du den Feind vertreiben? Parce que Jésus est notre modèle. Denn Jesus ist unser Vorbild. Lui-même a donné sa vie tout entière sur la terre dans la prière. Er selbst hat sein ganzes Leben verbracht, damit zu Bien beten. aimé, comme ma Bible, il y a mon nez, il y a mon téco, il y a ma démon. Die Tatsache, eine große Bibel zur Kirche mitzunehmen, heißt nicht, dass du Dämonen vertreiben kannst. Kolaka kol pastoral, il y a mon nez, il y a ngote. Die Kleidung eines Pastoren zu tragen, heißt nicht, dass du berufen bist. Soko yebaki, Wenn du wüsstest, kombo oyozo mema. welchen Namen du trägst, Oh, tika la o néglige mon. würdest du diesen Namen niemals vernachlässigen. Parce que la puissance de Denn Dieu, die Macht Gottes, la prière exaucée, das erhörte Gebet, c'est reconnaître la grandeur de ist Dieu. die Tatsache, die Größe Gottes zu erkennen. Bien aimé, nanina yebisa Meine yo. Liebe, ich möchte euch sagen, Pourquoi tomelaka kisi? warum nehmen wir Medikamente? Parce que oza sir que kisi ke bikisanga. Eza Weil boyete. du dir sicher bist, dass das Medikament nicht heilen wird. Namela paracetamol pour nazoka mutu Ich nehme jetzt passe. Paracetamol, weil ich weiß, Il y a dass ich Kopfschmerzen habe. confiance à la Du paracetamol. vertraust dem Bien aimé, Tabletten. crois-moi, Meine Lieben, glaubt mir, la puissance de la prière die Macht des Gebets et koko koué ça va blocage na vie. kann alle Blockaden deines Lebens zerstören. Alléluia. Oyebi ke na mboka ya mundele na mboko tovandi ya ba Europe, la magie est plus puissante. Wisst ihr, dass in Europa die Magie viel mehr dominiert? Le système satanique est mingi. Es gibt sehr viele satanistische Systeme, Na babis tozokota. auch in den Bussen, in denen wir einsteigen. Na lingi na pesa yo témoignage avant d'avancer. Ich gebe ein Beispiel, bevor ich weiter. Modérateur na ngai église Der Moderator meiner Gemeinde azwi ndaku. hat ein Haus gekauft Fallait tokende kotala ndaku wana. und wir sollten dahin gehen, um das Haus zu besichtigen. Abengi nga papa yaka tokende otikanga na tala ndaku. Und er sagte, kannst du mich bitte begleiten, damit wir die Wohnungsbesichtigung durchführen. Tokomi na ndaku Dann sind ako. wir da angekommen. Voisin na ye Sein Nachbar, bakangama bandaku. die sind wirklich gegenüber. Aza anglais. Er ist ein Engländer. Mais na porte na ye akoma Aber an seiner Tür hat er geschrieben, la maison satanique. das satanistische Haus. An seiner Klingel. Lobana amen. Amen. Tant na tangi Als ich das gelesen na habe, yebisi Peter. habe ich Peter gesagt, dem Na Moderator. place oye kokoteza Ich bien. habe gesagt, das Haus ist nicht gut. Na biso tokota Ich tosambe. habe ihm gesagt, lass uns reingehen und Tangu tobondeli. als wir gebetet Tangu haben, tobondeli. haben Nzambe. wir gesagt, Gott, Olobi na du biso. hast zu uns gesagt, Isika nyonso tokolia. überall, wo wir hingehen werden, dieser Boden wurde uns Nalingi gegeben. nayebisa Ich yo. möchte dir sagen, Kolobaka makambo parsi logate. mach keine Rederei, rede nicht einfach so auf Slogan. Oyebi ba chrétien belé toza ba perroquet. Viele Christen sind wie Papageien. Aloba meko. Sag Amen. Parce que tu ne peux pas prier en copiant les autres. Weil du kannst nicht anfangen, deine Gebete anderen Menschen anzupassen. La prière, c'est une coopération spirituelle entre l'homme et Dieu. Das Gebet ist eine Kooperation zwischen Gott und dem Menschen. Das Parce ist que intim. ce que je dis à mon Das, Dieu, was ich zu meinem Gott sage, c'est ça par rapport à l'expérience dans la ist bezüglich meiner Erfahrung zu Gott. Comment on copier yo? Wie kann ich dann dich Parce que kopieren? tant on copie, on a évité yo so bon de la Denn première. wenn ich versuche, so zu beten, so wie du, dann weiß ich nicht, warum. Yangwana omoni ba te belé la ba église. Deswegen sehen wir viele Menschen in den Gemeinden. Bobo ba ndo ba prier. Man sagt, bete. Nzambe na nga merci. Herr, danke. Nzambe na nga merci. Ja, danke. Amen. Amen. Mais baninga bazana oh Dieu. Aber andere beten viel länger. Tango zwaka nga na masina. Als du mich geholt hast von dem letzten, aus der letzten Ecke, war keiner da.
Tango ngokotsanga na mboka oyo. Herr, als du mich nach Europa gebracht hast, war keiner da. Yo bando bando tani. Und du guckst mich Kata na kaba changer sujet. hör doch auf zu beten. Ich will ein anderes Gebetsanliegen. La prière. Das Gebet Reconnaître la grandeur de Dieu. ist die Größe Gottes anerkennen. Bebe soko yebi nzambe. Wenn du Gott kennst, Nguya na nzambe. die Macht Gottes kennst, Oyeba nzamba nga sala. wirst du wissen, was Psalm Gott mit dir vorhat. 135. Psalm 35, 135. Psalm 135. Psalm 135. Tutangi na kombo na Yesu. Psalm 135 verset 5 à 6. Psalm 135, Vers 5 bis 6. Je sais que l'Éternel est grand et que notre Seigneur est au-dessus de tous les dieux. Tout ce que l'Éternel fait, il le fait dans le ciel, sur la terre et dans le mer, dans toutes les abîmes. Ja, ich habe erkannt, dass der Herr Gott groß ist. Unser Herr ist größer als alle anderen Götter. Alles, was dem Herrn wohlgefällt, tut er im Himmel und auf Erde, in den Meeren und in allen Tiefen. La puissance de notre Dieu. Das Gebet unseres Gottes. Bato ebele nzambe azoyanola bango te. Viele Menschen werden von Gott nicht erhört, Parce que bayebi te baza na nani oyo aza na bango elongo. weil sie nicht wissen, wer Gott ist. Eli liboso ya baprofeta babala. Elia vor den Propheten war. eloko nini esalaki eli akitisa moto. Was hat bewirkt, dass Elia Feuer Parce que hinunterlegt? akomprenaki ke nzambe na ye aza likolo ya baprofeta Er hat babala. verstanden, dass sein Gott höher war als die Götter der Propheten Baal. Na esika tozali Hier gerade, wo wir uns befinden, ata mokili etelemeli biso, selbst wenn die Welt gegen uns ist, mais soki toza na nguya ya nzambe na aber wenn wir biso, die Macht Gottes in uns haben, lobake naza molongi. dann solltest du sagen, ich bin ein Sieger. Alléluia. Amen. Parce que la prière Das Gebet n'a qu'à changer image ya vie na nga. kann das Bild meines Lebens verändern, das Image Yo verändern. moko okoko changer destinée ya vie na Du yo. kannst sogar deine Bestimmung verändern. Okoloba na nzambe nkolo. Du kannst zu Gott sagen, Maladi eza kati na nga. diese Krankheit, die Na yebi oza na ich nguya. weiß, dass du die Maladi Krankheit bist, ebima. dass diese Krankheit verschwindet. Okoki koloba yo moko. Du kannst selbst sagen, Nzambe na nga za nguya. mein Gott ist mächtig. Mais problème na biso. Aber unser Problem Nous ist, mangeons avec les sorciers. wir essen Nous gemeinsam dormons mit avec den les Dämonen. sorciers. Wir schlafen nicht Parce mit qu'il n'y a pas Dämonen, l'onction de weil wir Dieu. keine Salbung Gottes haben. Parce qu'il n'y a pas l'onction. Weil wir keine Salbung haben. Ba chrétien lelo toza trop distrait. Christen heutzutage sind so abgelenkt. Na place ya koprier. Anstelle zu beten, Yo ozokanisa église ezokende mpo na mutu. denkst du dir, die Gemeinde, Ezoavance mpo na achso, mutu. du denkst, die Gemeinde macht Fortschritte nur aufgrund einer einzigen Person. Te, prière eza mpo na intérêt na yo. Nein, das Gebet ist zu deinem Gunsten, Ni intérêt ya pasteur. nicht zu dem Gunsten des Nga mpe Pastors. mpo na te ya bien, je dois forcer à Denn prier. damit der Pastor richtig predigt, muss ich selber Parce que reden. la prière c'est une force. Denn das Gebet ist eine Kraft. Yango monaki Elia alobi nzambe. Deswegen sagte Elia, Herr, Nayebi nango oyokaka ich nga. weiß, dass du mich erhörst. Nayebi ke so nasengi yo moto Ich eleki. weiß, dass wenn ich bete um Feuer, dass du das Et Feuer moto runterfällst. ekiti. Und das Feuer kam Est-ce que tatsächlich. tu peux croire Kannst du glauben? ke na mutu azosambela mais aza na nguya ya nzambe mpo nzambe ayanolani? Glaubst du wirklich, dass wenn eine Person betet, dass die Person keine Macht hat, dass der Herr die Person erhört? Tala na Congo tosambelaka ebele. In Kongo wird es sehr viel gebetet. Mais pourquoi le Seigneur ne nous répond pas? Aber warum erhört Gott uns nicht? Parce que toza disposé te ya mitema na Weil biso. unsere Herzen nicht bereitstehen. Nalingi napesa Ich témoignage. gebe euch ein Beispiel. Na mboka ya Angleterre In England nake délivrance na frère moko war ich évangéliste. in einem Befreiungsgottesdienst mit einem Evangelist. Tozobongelela mama moko na Die haben délivrance. gebetet für eine Au nom Frau de Jésus. und haben Au Befreiung nom de gebetet. Jésus. Au nom de Jésus. Mama na badosala lokola ba Nigérien. Und die Frau hat so komische Gesten gemacht. Siko oraya pa nanga. Anstatt dass die Frau zu mir Abado ke ne pas évangéliste. ging sie zu dem Evangelisten. Au nom de Jésus. Ona mama na pas olanda kaita. Und die Frau ging Au dem nom de Evangelisten Jésus. nach. Au nom de Jésus bandeka munene. Mais tellement mama wana azolanda ye. Okay, yeah, yeah. Der Evangelist sagte die ganze Zeit den Namen Jesus Christus und die Frau kam auf ihn zu und hat komische Grimassen Ndeko gemacht. azozulu au nom de Jésus. Und je mehr die Frau auf ihn Oh zukam, nein, Jesus. hat er sich gefürchtet und sagte, Na place im Namen à Jesus- forcer à reconnaître que Nzamba aza Nzambe. anstatt dass er noch lauter im Namen Jesus Christus schreit, denn er wusste, Bien aimé, dass ndeko Gott abandi Gott ist. kobelela Pasteur Daniel. Die Person sagte, Pastor Daniel. Pastor Daniel, hilf Il mir, a confié. ich sterbe hier. Bien aimé, ce manque
de reconnaître que Dieu peut faire quelque chose. Das ist die Mangel an Erkenntnis, dass Gott groß ist. Et ça peut battre Bella. Tolinga prière. Es gibt viele Menschen, die das Gebet nicht mögen. Prière na yo faut ba yebiso que prière. Man muss dir sagen, bete jetzt. Bien mais réveillons-nous. Lasst uns aufwachen. Prière kolongola mapena ndaku na yo. Das Gebet kann das Schlechte von deinem Haus nehmen. Mukolo moko baliki babenga Jacob akindotumbela nzambe mbeka. An einem Tag sollte Jakob dem Herrn ein Opfer darbringen. Oyebeloko Jacob asalaki. Wisst ihr, was Jakob Il a gemacht tourné hat? dans sa maison. Er ist zurück zu seinem Haus Alobi gegangen. nazo kendotumbela nzambe mbeka. Und er sagte, ich muss dem Herrn ein Opfer Oya darbringen. zana nzamba mupaya na ndaku na ngabi misaye. Derjenige, der einen fremden Gott hat bei mir zu Hause, soll ihn verbannen. Bien aimé, la prière. Das Gebet. Mutoza na vie de Die prière. Person, die ein Gebetsleben Le hat, diable ne peut pas résister devant der vous. Feind kann nicht ihm gegenüber widerstehen. Les démons ne peuvent pas résister devant lui. Dämonen können ihm nicht Soki na na vie de prière. Wenn du ein Gebetsleben hast, Nguya oyo eza kati na die Macht, ngai. die in mir ist, Quand je salis un démon comme wenn ich ça, einem Dämonen ou bien Hallo sage, nakutani na milimo mabe, oder ich begegne einem Geist, ayenda kocomprendre que oyo eza kati na ngai ekoki dann te wird mpona der ye. Dämon verstehen, dass der Geist, der in mir ist, viel mächtiger ist als seiner. Bien aimé, lèvons-nous dans la prière. Uns aufstehen im Gebet. Mama mabe koti na ndaku na yo. Für euch Frauen, das Schlechte kommt in eure Häuser. Satan akoti na famille na yo. Der Feind wirkt in deiner Akoti Familie, na business na er yo. wirkt in deinem Mais Geschäft. yo ozoloba kaka. Aber du Nzambe na ngai yo sagst, mokosala te. du wirke einfach von alleine. Tu Nein, dois se lever du dans la musst prière. aufstehen im Gebet. Oyebi ke bakretien bele batikala na langage ya basiloga. Viele Christen haben nur noch so Sprichwörter. Ce qui est à nous est plus fort que celui qui est dans le monde. Derjenige, der in uns ist viel stärker als derjenige, der auf dieser Welt Mais ist. banda oyo oza na ye asalaka eloko te. Aber komisch ist, dass die Person, die in dir ist, niemals wirkt. Quand tu te lèves pas, Wenn du nicht aufstehst, diable akoki komanipuler. kann der Feind dich manipulieren. Alléluia. Beaucoup des églises aujourd'hui Viele Gemeinden heutzutage ekomi bastade ya Satan. sind wie Stadion von Satan. Nzambe azalaka su te. Der Herr ist nicht mal anwesend. Nga na oyeba su na Congo Ich weiß, in Kongo, na église in einer Gemeinde, okokota te soko bimaki mabe. kannst du Soko tambolaki mabe. kannst du nicht einfach heil reinkommen, wenn du schlecht Donc machst. c'est-à-dire tellement prière ezalaki Das makasi. heißt, dadurch, dass das Gebet Soki so moto stark war, asali masumu azobanga koya na église. wenn eine Person gesündigt hat, hatte sie schon Angst, zur Gemeinde zu gehen. Ezalaki moto azoya na église. Es war so, eine Person kommt zur Gemeinde, Akokota na nklo te. die Person hat Angst reinzukommen. Fo atikaki ndokine libanda. Er muss seine Hexerei oder seine schlechten Geister Maintenant draußen. la personne qui prie Und jetzt die Person, die doit reconnaître à son Dieu sollte sein Gott erkennen que j'ai une puissance extrêmement large de ma vie. und sollte erkennen, dass er durch Gott eine extrem mächtige Kraft hat. Yango moni David alobi boye. Deswegen sagt David folgendes: Nayebi nzambe na nga aza na nguya. Ich weiß, dass mein Gott mächtig ist. Oyo nzambe na nga alingaka Das, was mein Gott liebt, akosala yango. das, was mein Gott möchte, wird er tun. Tika nzambe asala oyo oza nango posa. Der Herr möge das für dich tun, was du dir wünschst. Dieu peut changer ta vie. Der Herr kann dein Leben verändern. Mais ezosenga yo o activer vie de Aber du prière. musst dein Gebetsleben aktivieren. Comment le diable nous blague comme ça? Wie kann es sein, dass der Feind mit uns spaßt? Bien aimé nga na telema. Ich bin aufgestanden. Nazolinga na pesa yo témoignage na Und ich ngai. möchte dir mein Zeugnis erzählen. Nzambe nga nasambelaka. Der Herr, den ich anbete, Nazalaka na mission na mboka ya Mwanda. ich hatte eine Mission in Rwanda Namona nguya ya und Nzambe. ich habe die Macht Gottes erlebt. Bien aimé, Nzambe soko suye sérieux pas ozala sérieux na Wenn yo. ihr Gott ernst nehmt, wird Gott euch ernst Mais nehmen. soko za aventurière ozosala ba aventure ozolekisa ta na église Aber Nzambe. wenn du denkst, dass es Gott nur gibt, um mit ihm Abenteuer zu Bien aimé, erleben, on se dann moque verbringst du pas deine de Zeit. Dieu. Man verspottet Gott nicht. Ozolobaki ebele on dirait. Nga na oloba moke yo ozokendaka molai. Ah, allemand. Nazomona ye azobenda molai. Nzambe na bongo. Alléluia. Amen. Inoba mboka eza pasi mpenza. Die Sprachen Bien aimé dans le Seigneur, namona Nzambe. Ich habe Gott erlebt. Namona Nzambe. Ich habe Gott erlebt. Lelo na nga pia yo foi. Heute möchte ich dir glauben. Maladi no lelo tokobondela esila Deine te. Krankheit wird heute aufhören. Problème na yo ezala déclenché. Dein Problem wird aufhören. Eza problème akobunda te. Es ist kein Problem, es geht nicht ums Kämpfen. Eza problème toloba tala nga nayaki na allemand naza mopaya moto akolonga nga aza te ekoganga Es te. geht nicht um deine Nationalität. Eza problème otelema na losambo. Es geht um das Gebet. Du musst aufstehen im Geist, im Gebet. Complexe no ezolala.
Deine Geschäfte Oyebi schlafen bato ein. mosusu basalaka business ya kodefisa biloko me bato bafutaka bongo te. Es gibt Menschen, die machen Geschäfte, leihen Leute Geld aus, aber sie kriegen es nie zurück. Na ye Ich komme na mwanda in Wanda. bayambi biso Ich wurde empfangen. bapesi biso ndako Man hat mir einen Platz gegeben im place Haus, tolingi tofongola eglise da wo wir eine Gemeinde eröffnen sollten. tomona mama nakini mbangu mwana na hôpital. Plötzlich kam eine Frau, die schnell mit ihrem Kind zum Arzt gegangen ist. Après 1h30 Nach 1,5 Stunden mama azozonga na mwana ye ebembe kommt die Mutter zurück mit dem Kind in der Hand. das tot war. ebembe Eine Leiche. bebe ya moke akufi Ein Baby ist gestorben. mama mwana nanga akufi Und die Mutter hat geweint wie verrückt. place navandaki Und da, wo ich war, nayebisi nzambe habe ich zu Gott gesagt, nzambe ka bato bapie biso place Herr, gerade die Vermieterin, nayebi oza na nguya ich weiß, du hast mal, nayebi osekisaka ich weiß, dass du auferstehen kannst. namoni mama na ye nde bembe Die Frau kam und brachte mir die Leiche akwakeli nga na nzoto und hat mir das Baby in den Händen gegeben. bien aime ebembe Eine Leiche. nasimbi mwana Ich habe das Kind gehalten. kilo ye ebembe Das Baby war sehr schwer. nayoki molimo oyebisi Und ngai ich hörte, wie der Geist mir sagte, banda kobondela fang an zu beten. nalingi nde mpe nayebisa mama moko Und ich lelo möchte einer Mutter hier likambo sagen, oza na yango das, was du hast, banda fang kobondela an zu beten. soki bolengo Wenn ekotelaki yo Übelkeit kam, banda fang an zu kobondela beten. alleluya tokoti Wir sind da gewesen, tofukami haben uns hingekniet, tobandi wir obondela haben angefangen zu beten, tobandi wir haben obondela angefangen zu bien beten. aime ngai nayebi ke priere Ich eyanolama weiß, dass der Herr meine nayebi Gebete nzambe hört. ana nguya Ich weiß, dass Gott macht das. tobondeli Wir haben gebetet. mama na ye azobondela te Diese Frau hat azolelaka mwana Die na hat nur gesagt, mein Kind, mein mwana na Kind, ngai mein Kind, mein Kind. bien aime toprie Meine Lieben, die haben gebetet. toprie Die haben gebetet. ntango nazoprie Er hat sich gebetet. nazoyoka na maboko na Er hat ngai sich gehört im nazoyoka eloko ezoningana Ich hab gefühlt, nazoyoka eloko ebandi obouge gehört, nalobi nzambe oza résurrection telema liboso na baoyo bien aimé Amen. à cause de la prière Und durch das Gebet, prière ekwesaka bangomba das Gebet kann Berge versetzen. bien aimé nzambe abengi biso Meine Lieben, der Herr, der uns berufen apie hat, biso nguya er hat uns die Macht gegeben. dondemo akomatela biso te Ein Dämon kann nicht über uns stehen. demo azolonga biso parce que biso moko taba faible Die Dämonen besiegen uns nur, wenn wir schwach im Gebet sind. grandeur de notre Dieu Die Größe unseres Gottes. nzambe alakisa moïse Gott hatte Mose gezeigt, ngamu na otinda yo dass er ihn gesandt hatte. tala bwaka nzete na se Er sagte, schlag mit dem Stock auf den Boden. abwaki Er hat es gemacht. amone komi nyoka Und er sagt, er hat gesehen, wie moïse der Stock abangi zu einer Schlange abi wurde. kobanga te Und er sagt, ich habe keine Angst. nalingi nayebisa Ich yo möchte dir damit sagen, naza nzambe ya l'impossibilité à possibilité ich bin der Herr, der von Unmöglichkeit Hey, zu Jesus. Möglichkeit geht. bien aimé nzambe Gott akoki kosala oyo okoki kosala te kann das tun, was du nicht tun mais kannst. intimité no na nzambe eza nini Aber wie ist deine Intimität zu Gott? nzambe aza nzambe ya bato teke mikolo biso mpenza toza très occupé misala eleki te Der Herr ist kein Gott von Menschen, die sagen, ach, heute, wir sind so beschäftigt, das geht gar nicht. nzambe problème na ye Sein Problem ist, comment tu te persévérer dans sa présence wie hältst du durch in seiner Gegenwart? nalingi ozongisaka filme ya vi na yo Ich möchte einfach, dass du den Film deines Lebens vorspielst. tala nanu ntango ozwaka libala te comment tu prie Wie hast du gebetet, als du noch keine Ehe hattest, aber tala eine Ehe nanu haben ntango wolltest? ozwi mokanda te comment tu prie Schau, wie du gebetet hast, als du noch kein Visum hattest. meme na satana ayebaki o mpenza soki oyepana lelo akoboma yo Satan wusste ganz genau, wenn er zu dir kommt, würdest du ihn umbringen. me bando kota na vie ya mariage Aber seitdem du in der Ehe hast, tout devenu normal alles plötzlich normal. c'est alors que le diable profite Und so ist der Feind reingekommen. bien aimé tika nayebisa yo Ich möchte euch sagen, le diable ne voit pas les longueurs de vie oya Congo to Kinshasa to wapi diable peut opérer partout der Feind kann überall wirken. Er schaut nicht auf den Staat, er schaut nicht auf die Länge. grandeur ya nzambe Die Größe Gottes tomoni yango mpa ndeko na biso ale moloto haben wir gesehen in dem Leben von unserem Bruder. kati ya la vie de prière Wenn du das Gebetsleben hast, ata batieli yo poison selbst wenn man dich vergiftet, Dieu peut t'épargner der Herr kann dich davon verhindern. loba na amen Dieu peut t'épargner Der Herr kann dich verschonen, parce que nzambe weil Gott bato bazokomplote mpo na yo yo oyebi bango die te Menschen, die sich gegen dich aufhetzen, die kennst du gar moto nicht. mosusu bozoseka na ye boya Andere Menschen, papa boni kimi du ezali lachst mit dir. tozoseka Tu me lachst makambo mit- okanisolo na motema oyebi Aber das ist die Person in seinem me Herzen, moto die azo man interveni na vie na yo eza nzambe Die Person, die wirkt in deinem Leben, ist Gott. aloba meko bien me soko oyebaki prière Wenn du
die Wichtigkeit des Gebets. Soko yeba que prière est déclenchée. Wenn du wüsstest, dass das Gebet Comment la confiance ya batu toyeko kuta na mboka oyo. wir vertrauen jetzt den Menschen, denen wir hier in Deutschland begegnet sind. Oyebi ete. Du kennst deinen Nachbarn gar nicht. Oyebi camarade note. Du kennst deinen Freund gar Mais nicht. loko ke sala ke na yeba yo eza via prière. Aber das, was bewirken wird, dass ich dich gut kenne, ist das Gebet. Combien ya batu toza distrait awa na poto. Viele Menschen sind hier in Deutschland abgelenkt. Nalingi na fongolo Ich secret. möchte dir etwas sagen. So moni mutu aye na ndako na Wenn du siehst, yo. dass eine Person zu dir nach Hause kommt Abandi yo na ba distraction kolinga und die ngote. Person fängt direkt an mit Ablenkungen, dann solltest du dich dagegen Lelo wehren. tokoma koyemba batu ndenge nini. Heutzutage, wir empfangen die Eh, Pastor Pierre oye. Ah, Pastor Pierre. Papa eza ndako na yo. Ja, fühl Olingi dich na gut. chelo nini? Ja, was möchtest du? Tala kutseki ou bien nini? Soll ich dir eine Serie, soll dir eine Serie anschauen? Papa kebe sana nyonso Ach olingi. ja, du kannst den Fernseher anschauen. Non! Nein! Et puis soko moni mutu aye. Und wenn du siehst, dass eine Person kommt, Aweleli koleka mbala moko na cuisine. die Person möchte Te aza suspect. wenn die Person sofort zu Nga na ndako na nga. ist die Person sofort. Soko ye. Wenn du zu mir nach Hause Ona kotsa ona tester na molimo wa Nzambe. Wenn du zu mir nach Hause kommst, muss ich Jambo dir beten. ye. Wenn du kommst, Mama vanda tosambela. setz dich hin, wir beten. Nzambe. Herr, Ndeko aye na ndako na ngai. die Person kam zu mir nach Hause. Soit contrôle ya ndako. Übernehme die Kontrolle meines Hauses. Oyebi bato ebele totikela bango basemasa mabe. So viele Menschen haben schlechte Samen bei dir zu Hause hinterlassen. Nalingi lelo namema yo na dimension ya grandeur. Ich möchte dich in die Dimension der Omoni Größe, maladi mosusu oza nango. die Krankheit, die du hast, Parce que tozobanga. ist, weil du Angst hast. Mais nous devons mettre Dieu à l'épreuve. Aber wir sollten Gott versuchen. Oza na besoin pasteur tabondela mpona yo. Es muss kein Pastor sein, der für dich betet. Oza na besoin ya makambo mosusu te. Du brauchst nichts anderes. Dieu a dit je te donne l'autorité. Gott sagt, ich gebe dir die Je te Autorität. donne le pouvoir. Ich gebe dir die Macht. Na bomba na lobango ata lobi. Je te donne tout ce que tu as besoin. Ich gebe dir alles, was du brauchst. Mais parce que tu ne marches pas bien avec Dieu. Du wandelst nicht gut mit Gott. Ya momoni prière no eza vaine. Deswegen ist dein Gebet wie Luft. Bien aimé nga na mona Nzambe na mboka na nga. Ich habe Gott erlebt in meiner Stadt. Mama moko toyamba na église. Eine Frau, die wir bei uns Ça in c'est der Kirche témoignage gemacht frère haben. soko ye na mboka na biso koyoka ngo. Es ist ein wahres Zeugnis. Mama Wenn du wana in England bist, wirst du davon biso erfahren. toyeba te. Diese Frau kannten wir gar nicht. Napesa ye azala secrétaire ya bamama. Die Nanga Frau, témoignage oyo. ich hab zu ihr gesagt, sie soll die Sekretärin sein. Soka mama wana So, aber diese Frau misala ya satana. hatte schlechte Geister in sich. Ndoki ya personne. Sie war wirklich eine Hexe. Mama wana bolingo. Aber die Frau war als Mensch so Alambela liebevoll. biso Sie mikati. hat immer Toniaka na Gebet für uns église. gemacht. Bandeko na Ja, ngai. so schön in der Gemeinde Bato gegessen. Nzambe te. Soki prière ezali. Wenn wir Gebet haben, Oyo nyonso ebombami kobima. alles was versteckt ist, wird raus. La prière Das Gebet, ekwaisaka. das Gebet lässt Enga ye. Nde nazanga mama Mikael. so Halleluja. wie ich es bin mit meiner Frau. Bien-aimé, Abigail. mama wana Diese Frau asalisaka yaka na ndako hat immer alambaka geholfen, asukolelaka kam bei biso mir zu Hause, bilamba hat Wäsche gemacht, hat ndako yeba gekocht. ndenge nini Woher soll ich das wissen? askipaka na ndako bien Alles hat sie zu Hause gemacht. tomona mama wana akomokende otambola onga balingi batekata makambo na nga le 31 bakokata makambo na nga le 31 Und plötzlich ist die Frau auf der Straße gewesen und hat angefangen zu reden und sagte, ja, meine Werke werden am 31. abengisika zerstört. na ndako na ye Und sie hat mich bei sich zu Hause eingeladen. nakei Ich bin hingegangen. tobondeli Wir haben gebetet. tosali priere Wir haben gebetet. me mama na motema makasi Aber diese Frau war so hartherzig. bandeko na ngai Meine Lieben, tolinga nzambe wir sollten Gott lieben. papa ya mosusu tozolalisa na ndako Andere Gäste, die bei uns zu Hause schlafen, du kennst deine Gäste nicht. Alléluia. Amen. Bato toyambaka. Menschen, die wir empfangen, Bato totikelaka ba cuisine. Menschen, die wir in unsere Küchen lassen, Bato totikelaka mwana. Menschen, die wir unseren Kindern Mama nazala musala presse kenge mama olingo bima. Du willst rausgehen, Sois mwana na yo. Loba nazokende no pa Chantal. Sage, ich bring Na dich zu- sengi nzambe. zu Mama Na Chantal. yebi Chantal Ich te. kenne diese Mais l'onction divine. aber ich bitte, dass die est Salbung protégée mwana na Gottes ngai. euch bewahrt. Mais yo kota na sentiment. Aber du bist nur von deinen Gefühlen geleitet. Emporté par le Du diable. bist geleitet von dem Feind. Eresiligo. Ich habe keine Zeit mehr. Nzambe. Nasilisa témoignage tokata. Nur das Zeugnis will ich zu Ende erzählen. Bandeko mama na niokoli biso. Diese Frau hat uns wirklich sehr... Na yebite kwani nzambe apenga témoignage. Ich weiß nicht, warum der Herr mir dieses Zeugnis ans Herz legt. Mama oyo nzoka yaka komekanga na ndako. Diese Frau kam eigentlich mit der Intention, mich zu verführen.
Mama Abigail Nazemi Yarema. Mama Abigail, meine Frau, war schwanger mit meinem jüngsten Sohn. Meine Frau war kurz vor dem Tod. Plötzlich hatte sie dicke Beine. Sie ist aufgebläht. Sie schlief ein. Und hat von dieser Frau geträumt. Was ist los? Und diese Frau hat uns und diese Frau kam eines Tages und hat uns einen Kühlschrank geschenkt. Mit schlechten Hintergedanken. Wir Kinder Gottes, wir sollten nicht alles beneiden. Wir haben einen Kühlschrank bekommen, einen richtig schönen Kühlschrank, wie das von den Amerikanern. Ich sagte, diese Frau hat einen Kühlschrank. Ich habe diesen Kühlschrank. Meine Lieben, wir haben dann plötzlich die Nächte nicht gut geschlafen, es waren nur Kämpfe. Dann hat sie versucht, uns zu bekämpfen. Es hat nicht funktioniert, dann ging sie zu einem anderen Pastor. Und Pastor Pierre kennt diesen Pastor. Sie hat versucht, den Pastor zu verführen. Wofür ich den Herrn danke? Bevor diese Frau starb. Wisst ihr, wie sie gestorben ist? Vom 6. Etage. Vom 6. Stock ist sie gefallen. Also sie war im Krankenhaus vom 6. Stock gefallen. Bevor sie starb, habe ich gemerkt, dass bei mir zu Hause irgendwie was komisch war und ich habe dafür gebetet. Es gibt andere Menschen, wenn du betest mit ihm zu Hause, wird die Person plötzlich sich unwohl fühlen. Selbst in der Gemeinde. Wenn das Gebet zunimmt, die Menschen mit schlechten Werken werden rausgehen. Amen. Du wirst es vielleicht bereuen. Warum sind nicht mehr viele Leute da? Das ist kein Problem. Er kann das Feuer nicht Soll ich weitermachen? Alléluia. Maman nangai mama kelemba oto so salo yebite. Passa elle là OK. Na je vais te comment faire. Tala mama wana alobi. Diese Frau sagte, Abi nzamba limbisanga. Herr möge mir vergeben. Na mboko mobimba. Hier in dieser Stadt. Je sais que votre Hollande on a témoigné chaque vidéo. Es gibt sogar auch Videos. Hier in dieser Stadt. Pasteur Daniel Azaya Nzambe. Pastor Daniel gehört wirklich Gott. Und wir wussten gar nicht, warum er das gesagt hat. Und diese Frau ist gestorben. Und danach haben wir gesehen in einer Trauerfeier, ihr Onkel, als ich mit ihm telefoniert habe, und ich sagte, warum ist sie so gestorben? Und ihr Onkel sagte selber, ja, sie bezahlt nur ihre Schulden ab. Sie hat so viele Menschen Schlechtes angetan. Der Herr ist gut. Damit du der Person Geld ausleihst, du solltest die Person kennen. Die Person kann dein Leben damit beeinflussen, schlecht beeinflussen. Ich kenne einen Bruder, er ist in der Welt der Finsternis gegangen. Er bedient sich nicht von seinem eigenen Geld. Was tut er? Er nimmt das Geld von anderen, leiht es sich aus. Er nimmt das gute Geld. Und dann, wenn er dann betet und seinen Gott anbetet und seinen schlechten Geistern anbetet, dann wird er das Geld wieder zurückgeben. Aber die Person, die Gott hat, die Person, die die Macht Gottes kennt, die Person, die die Größe Gottes kennt, wenn du mit meinem Geld kommst, selbst wenn du das mit dem Geld Schlechtes vorhast, wird es nicht dazu kommen. Alléluia.
tomona bato mosusu bazwi photo na yo Ich habe schon andere Menschen gesehen, die haben dein Foto genommen. bake nango na Ein Foto genommen. Sie gehen damit zu schlechten Geistern. me ndoki alobi ye te Und der schlechte Geist sagt, ihn wollen wir nicht. mbanda linga abotolo esika Deine Konkurrentin möchte dir deinen Platz stehlen. mais azwa na facilité parce que tu n'as pas la vie Aber sie wird dich einfach so bekommen, weil du kein Gebetsleben hast. yo zolobaka bokanga bango na zakara za koleka nzambe te Du sagst ja, sie wurden gefangen genommen, mon aber Dieu est plus grand que les sorciers Gott ist viel größer als die aloba nzambe nanga azala nguya Gott ist mächtig. nzambe nanga akoki kosala Hat wirklich nasakoli na poko lelo Prophezei an dem heutigen Tag. maladi eza kati na Die yo Krankheit, die in dir ist, eleki nzambe na die nguya ist nicht te größer als Gott. yebisa ndeko apembe na Sag zu yo deinem Nachbar, nzambe nanga aza na nguya mein Gott ist mächtig. est ce que tokolamuka na zekchet yao soki nkomboli Sascha, können wir aufstehen in Saarstedt? toyebisa nzambe ke esika oyo eza esika na yo Können wir sagen, Herr, Saarstedt gehört dir. bilome ndoki akoya kosakana na kati eglise te Ein Dämon kann nicht kommen und in der Gemeinde sich wohlfühlen und ndoki spielen. baye asambeli na biso yawe Und ein Dämon singt mit sogar Lobpreislieder und verlässt die Kirche. me panda tobeleli mpe lefe Obwohl wir um Feuer gebetet haben. nga nazalaki na kinshasa Ich war in Kinshasa. nazoteya na kingabwa Ich habe gepredigt. du fait ke nazoleka boye Und als ich vorbei bin, bamama ya bandoki bazokweya die Dämonen sind runtergefallen. la puissance de Dieu Die Macht Gottes. bien-aimé lelo tokomomona bato Heutzutage sind die Menschen, ja, bapenza bazosakana na die nga spielen doch nur mit mir. est-ce que tu connais la grandeur de Dieu Kennst du denn die Größe Gottes? bandako ebele lelo bapriere esili In vielen Haushältern gibt es kein Gebet mehr. le diable nous distrait Der Feind lenkt uns ab. oyebi première distraction na poto Was ist die erste Ablenkung in Europa? être trop busy Immer beschäftigt zu sein. si tu as la communion de Dieu Wenn du in Verbundenheit bist mit Gott. bien-aimé tokosambe Wir wollen jetzt beten. nalingi oréaliser grandeur ya nzambe Ich möchte, dass du die Größe Gottes erkennst. oyebi me maladi na yo Deine Krankheit. okoloba na maladi na obima na nzoto na Du kannst zu deiner Krankheit sagen, verlasse meinen Körper und es verlässt deinen Körper. lobi tokosilisa sur la croyance Morgen werden wir weitermachen mit dem Glauben. tokolobela pourquoi croire à Dieu Wir werden darüber sprechen, warum wir an Gott glauben sollen. est-ce que tu es sûr de ton Dieu Bist du denn sicher? Vertraust du deinem Gott? maranatha est-ce que toyebi nzambe to Maranatha, kennen wir den Gott, den wir dienen? alléluia Amen. bien-aimé na ba témoignage ebele na ngai na Ich habe so viele Zeugnisse, die ich geben wollte, aber ich habe keine Zeit. bato ebele oyo baliaka bango na bandoki Viele Menschen, die von Hexen getötet werden, bakufaka mbala moko te sterben nicht einmal. soko omoni mutu na bino akufi Wenn du siehst, dass eine Person in deiner Umgebung gestorben ke ist mutu wana azotoka und die Person schwitzt bien-aimé noch, soki botokisi priere yango ya wenn nzambe ihr wirklich betet mit Macht, revenir à la wird die Person wieder zum Leben kommen. namona yango Das habe ich selbst erlebt. tokenda na église ya kimbanzeke na hôpital ya kimbanzeke ya jili Ich war einmal in einem Krankenhaus in Kinshasa. mama moko avimbi Eine Frau ist wirklich aufgebläht und wollte sterben. War kurz vorm Sterben. noko na ye koyebisaka paster tokende Und boye ihr Onkel hat zu mir gesagt, lass uns beten gehen. nakota na hôpital nayoki mawa Dann bin ich da angekommen und habe fast angefangen zu monene weinen. wana nao namona Ich habe noch nie so eine Größe gesehen von einem Menschen. nayebisi nzambe nkolo oza na nguya Und ich habe zu Gott gesagt, Herr, du bist mächtig. fongola biso miso tomo Öffne unsere Augen, damit wir sehen. ntango nazokanga miso nafungula Als ich meine Augen geöffnet habe, nazomona mama habe wana ich gesehen, wie diese Frau, bakanga ye na se ya mai man hat sie unter Wasser ndenge gefesselt. azovimbaka wana Sie bläht auf, ndenge basinga banzela esali ye na maboko wie diese Linien auf nzoka ihren nde Händen ndenge waren. bamietika ye na se ya mai Das repräsentiert das, was im Geiste passiert ist bei ihr. bien aimé Meine Lieben, la prière c'est une das Gebet puissance ist eine Macht. tobondeli Wir haben gebetet. tobondeli Wir haben gebetet. tobondeli Wir haben gebetet. bobondeli Wir haben gebetet. beleme namoni basinga Meine na Lieben, se ya mai ich habe ezokatana gesehen, wie die Seile zerstört wurden unter Wasser. mama na Diese Frau hat geschrien. nayebisi noko na ye Und ich sagte zu dem Onkel, niesi no abiki deine Nichte ist jetzt komplett geheilt. tozonga lobi na ntongo Lass uns morgen wiederkommen. mama nazongi lokola likabo ekiti Die Frau ist komplett wieder, das ganze Wasser ist aus ihr raus. nakanzaka kobeta tama Ich dachte, dass du klatschen würdest. la puissance de Dieu Die Kraft Gottes. maranata boza na nzambe Maranatha hat Gott. seulement to active ye Wir sollten einfach nur das Doch Gebet Kelvis, aktivieren. Wir sollten den Herrn erheben. oyo asimbi yo Derjenige, der dich berührt, asimbi nzambe Gott. ndako na nga Mein Haus. atoye kolala mpa na nga Auch wenn du bei mir übernachtest. okota na système na biso ya prière Du wirst dich meinem System, mein Gebetssystem anpassen. parce que la prière c'est une force. Weil das Gebet eine Macht ist.
Ich habe so viele Zeugnisse, aber La prière, c'est une force. das Gebet ist eine Et Macht. l'eau a balé la grandeur de Dieu. Das Wichtigste ist, die Größe Gottes zu erkennen. Sogar Pastoren gehen zu Magiern, weil sie die Größe Gottes nicht kennen. Würden wir Gott kennen, warum sollten wir dann zu Magiern gehen? Wenn wir Gott kennen würden, warum würden wir dann zu Hexereien gehen? Weil wir Gott nicht kennen. Deswegen sehen wir, dass Leute ganz einfach aus der Gemeinde verschwinden. Die Person denkt, dass sie für andere nur betet. Aber du betest eigentlich zu Gott. Ab heute. Mein Haus ist in Kameras. Hat mit Kamera. Wenn du reinkommst, der Herr kann nicht recorden, also aufnehmen. Wenn du selbst mit deiner Hexerei kommst, wenn du mit deinen schlechten Geistern kommst, der Herr wird alles aufnehmen. Ich möchte, dass wir beten. 10 Minuten. Ich möchte wirklich, dass du betest. Dass du realisierst, ob du wirklich eine Intimität zu Gott hast. Es gibt Menschen, die haben in Afrika sehr viel gebetet. Es gibt Menschen, die haben sehr viel in Deutschland gebetet. Aber heutzutage beten sie nicht mehr. Es heißt nur noch, ich war sogar mit Pastoren unterwegs. Ich habe wirklich Befreiungsgebete gemacht. Aber heute, sogar Satan hat nicht mal Angst vor dir. Kannst du dein Gebetsleben wieder auf Vordermann bringen? Du schläfst zu Hause. Lieber möchtest du dir Filme anschauen. Es gibt Menschen, die sind jetzt Spezialisten der Zeit. Du bist niemals müde, Filme zu schauen. Es gibt Menschen, die schauen wirklich die Serie genau da, wo die neue Serie eingeführt wird. 0 Uhr. Die Person schlägt so ein, aber ach nee, die Serie ist immer noch nicht. Die Person schaut sich dann wirklich die Serie an bis zum Ende, aber im Gebet. Wenn du betest, dann fängst du an zu gehen. Halleluja. Ach ja. Gott, du weißt alles. Bewahre uns. Das ist kein Gebet. Du machst falsche Gebete. Die Arbeit ist vorbei. Menschen, wenn sie morgens aufwachen, sie putzen ihre Zähne und beten dabei. Ja, Halleluja, danke Gott. Ach ja, das ist die Zeit, ja. Du spielst mit dem Feind. Halleluja. Ich sage dir, wenn du das Licht Gottes hast, wird der Feind dich niemals in Ruhe lassen. Morgen werde ich weitermachen mit meinen vielen Zeugnissen. Morgen werde ich auch das Seminar beenden. Heute möchte ich aber, dass du in die Tiefe des Gebets gehst. Ich möchte, dass wir beten, wie wir noch nie gebetet haben. Wenn du krank bist, wenn du ein Problem hast, es ist nicht notwendig, dich zu berühren. Du selbst kannst dich befreien. Wir werden aufstehen. Wir stehen auf. Ich möchte, dass wir die Herrlichkeit Gottes widerrufen. Mitema ya bana Kongo elela mingi kolo Yesu mimonisa kolela ya ba Kongole eleki mingi kolo Nzambe mimonisa mawa na yo pona Kongo ningongwe kauki toza kolela nimonisa mobimba na yo. RDC mboka ya Nzambe
Tunda bomengo epesi zuwa epai ya basusu Nzambe nde mopesi ya bomengo yango. RDC lokola Israel mboka makili ezotanga mboka bapromese ebele Congolais tika distraction tango ekoki bamama bolamuka bapapa bolamuka bilenge bolamuka tango ekoki mpona Congo. Yahweh pasi nyonso Kongo kotobeleli yoe Yawe sala na basi na manyoli ndenge balobaka Congolais soso pembe asangaka mboka te. Afrika, Amerika, Oceania, Asia, Europa Congolais azalaka bisika nyonso kasi na mboka na ye moko milelo na milelo bao Congolais akufi bisika ebele kaye aboma bel makila bele gangaki makila ba Congolais ezoganga awa kolo yokamawa yokamawa Pona Congo. Yahweh otokatali kamba Congo silisa pasi nyonso Congo otobeleli yoe Yawe sala moto asilisi kelasi mosala ezali te. Yahweh otokata likambo na ngai Yesu toleli Yawe sala Yahweh otokata likambo Congo silisa pasi nyonso Congo otobeleli yoe Yawe sala kotisa kimia na mboka Congo yango tosengise kure na yo Yahweh kotokata likambo ya Congo Yesu tokende lisusu wapi yango tobeleli yo Nzambe na bomo baso continue kuvioler kaka bamama na este koboma kokata bato mitu kotuta bato na maboka bana boni batikali ba orphelin po baboti bakufi na bitumba. Non, non Jésus, non, plus jamais cette situation dans mon pays, non. Kino tango nini makambo oyo kosila na mboka na ngai Congo yango tosengi secours na yo oyo nde mosili se passe